Aber es sin schon einige gestorben, schau, wie's da ausschaut. Verluste auf beiden Seiten. Toll. Was war denn das jetzt? So, wer schießt denn da? Er hängt da drinnen, schön. Aber jetzt schau ich nochmal runter. Ich mein, das muss einmal ein Ende finden, oder? Oder nicht? Zertreten wie einen Wurm. Bleib stehen, Morra. Sag mal, wie viele Anführer haben die? Bleib stehen, Morra. Au. Ich werde dich zertreten wie einen Wurm. Dir werde ich helfen. Ja, da. Die rauchende Pfeifen. Ja, wie diesen Speer. Weg mit dem. Und diese Elite-Sau. Bleibt nicht schön. Oh Gott, ein Bug, schön. Moment, ich muss speichern. Da ist tatsächlich dieser Mod unsichtbar. Das heißt, das Spiel stürzt gleich ab. Weg mit dem. Nein. Den muss ich einhauen. So macht man das. Alter, noch einer. Weg damit. Jetzt haben sie ihn umgebracht. Ja, wieder alles auf einmal. Diese feigen Orks. Das ist so typisch. Ich war der Beng, aber sonst hack ich da die Beine ab. Jetzt brauch ich mal das da. Und ich brauch ein bissel Schnaps. Zwecks der Ausdauer. Das Problem ist, jetzt ist da rum ziemlich leer geworden schon. Es gibt grad Tote. Ich werde, ich werde. Ich werd mich verpissen. Bumm. Waffe weg! Nix Waffe weg. Die Orks kommen. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Der ist da vorne schön. Pass auf. Den überrenn ich. Der erwischt mich gar nicht. Ja gut, erwischt mich doch. Ja, und jetzt? Jetzt hat er mich erschlagen. Niemand stellt sich mir in den Weg. Das heißt nochmal. Waffe weg! Jetzt scheißt er nicht ab. Steck endlich die Scheißwaffe weg! Ja, Freunde. Dir werde ich's zeigen. Das wird gleich lustig, wenn die kemmen. Moment, von hinten. Ich bin ganz. Nein! Alter, reiß dich zusammen. War doch keine Absicht. Oh Gott. Ich wollt doch diesen Deppen gar nicht reinhauen. Bleib stehen! Ja, da ist noch einer. Ja gut, ein Speer. Der Hampelmann. Du bist kein Gegner für mich. Ein ehrenwerter Krieger, ha? Allerdings hat er eine kurze Lebensdauer. Etwas. Jetzt hat er die Schnauze voll. Geh weiter, Orks. Gebt's endlich auf. Ich bin nämlich deutlich in Überzahl. Ein Speer. Ein toter Speer. Ja, schau mal, die da. Was kommt denn noch alles aufgreiht? Der war gar nicht weiß. Da! Da! Weg mit dem. Jetzt hab ich doch eh schon gefühlte 1000 Orks umgebracht. Dein Kopf gehört mir. Es reißt aber nicht ab, gell? Geh weiter, Ork. Deinem Schicksal kannst du nicht entrinnen. Ich sag's ja. Da drum is zumindest keiner, gell? Und der nächste Kandidat, jawohl. Hereinspaziert. Ja, schau mal, dieser. Das Höllenfeuer. Es lodert. So, mal spawnen die noch, nicht, oder? Ja, die, kommt noch einer. In dem Fall streitlustig. Wahrscheinlich wird unten eine ganze Armee noch warten. Ja, sag's mal, Orks. Habt ihr schon die Schnauze voll? Bleib stehen! Stehen bleiben. Du kannst genauso gut stehen bleiben. Oder liegen bleiben. Bleibt sich gleich. Ich werde, ich werde. Er wird sterben, tät ich sagen. Und zwar nach allen Regeln der Kunst. Der Nächste, her damit. Halt nimmi üssi. Der ehrenwerte Herr Speer. Pass auf, und kurz einmal. Etwas Schnaps reinhauen. Ah, noch ein Krieger. Wer ist das? Ein Boss. Soll es heißen Boss oder Minenchef oder Anführer? Letztendlich ist mir das egal, gell? Ich hau ihn schon um. Hey, hey, Boss. Ich brauch mehr Geld. Versuch mal. Oh Gott, sie machen mich fertig, die Schweine. Habt ihr das gesehen? Eine hinterhältige Falle war das. Bleib stehen, Bürger. Jetzt wirst du. Ein Hinterhalt. Du wirst sterben. Weiter, du Hund. Ich werde dich töten. Der kann es rieren, dass die von hinten kommen. Jetzt ist er fällig. Ja, du Sau. Deine Gemeinheiten. Zeig das. Game over. Ich hack dich in Stücke. Ach so, immer noch streitlustig. Ich hab gemeint, sie flüchten. Ja, da liegt er mir gleich. Das Weichei. Jawohl. Aber die Mine ist befreit. Glaub ich zumindest. Ich hab mir zumindest auch gezeigt, dass die Quest erfolgreich war. Aber ein paar so Pfeifen tummeln sich noch herum, gell? Hey, da ist doch noch einer. Bleib stehen! Ja, geh weiter. Gott, wir gehen um. Denn ich wollt eigentlich eine Pause haben. Es ist eigentlich schon wieder Zeit. Die Höhle kann ich nämlich auch genauso gut in der nächsten Aufnahme säubern. Das Schlimmste haben wir schon hinter uns. Pass auf. Jetzt machen wir so. Jetzt muss ich grad noch diese Nachricht überbringen. Zu dem bin ich aufgestiegen. Und steig bald schon wieder auf. Das hätte ich dir vorher. Stufe 59, geil. Das hätte er doch besser wissen müssen. Ja, pass auf. Wo ist denn der Boss? Da sitzt er doch. Ah, das interessiert ihn gar nicht. Ja gut. Auf jeden Fall werd ich jetzt Pause mache. Und zwar, Moment. Ja, schöne Behausung. Die da erinnert. Und dann mache mer beim nächsten Mal genau da weiter. Servus.